Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute habe ich mir mal so ein paar Sachen überlegt, die ein Au-pair wohl eher nicht so oft sagen wird. Ich hoffe, es gefällt euch und ihr könnt vielleicht ein wenig lachen. Wie ich es liebe, am Wochenende ausschlafen zu können. Also mein Lieblingsessen ist Mac and Cheese. Das könnte es auch gern öfter als einmal am Tag geben. Also nach dem Wochenende das ganze Haus wieder aufzuräumen, macht mir immer so viel Spaß. Mach doch nächstes Mal noch mehr Unordnung. Ja, also wenn ich wieder in Deutschland bin, heirate ich sofort und bekomme meine eigenen Kinder. Juhu, schulfrei! Ach, ich liebe es, dir eine Stunde lang beim Essen zuzusehen, Kindchen. Ich liebe es einfach, dass meine Kinder in ihrer Freizeit noch in mein Zimmer kommen, um mit mir zu spielen. Sonst würde ich sie ja total vermissen. Yay! Die Schule fällt aus wegen Schnee! Also während ich arbeite, bin ich natürlich auch nie an meinem Handy. Facebook, WhatsApp, sowas kann ich erwarten, bis ich off bin. Ich finde es so klasse, wie wir das Gemüse hier nur 2 Sekunden kochen und dann komplett roh verzehren. Mmm. Es ist immer so schön knackig und frisch. Juhu, die Schule fällt aus wegen einem Regensturm. Wie, du hast gehört, Au-pair sein ist anstrengend? Ach Quatsch, ich chill hier mein Leben. Ein Jahr Urlaub. Also Pasta nur mit Brokkoli und ohne Soße ist auch super lecker. Ich hätte gar keine Lust auf mal was anderes. Heute am Wochenende arbeiten. Klar freue ich mich, wenn du nach 2 Stunden schon wieder deine Kleidung wechselst. Ich liebe schließlich Wäsche waschen. Was? Du magst mein Essen nicht? Kein Problem, dann stelle ich mich einfach nochmal 2 Stunden lang für dich in die Küche. Du auch nicht? Ach, ich koche euch allen dreien was anderes. Das war's auch schon mit dem Video. Danke fürs Anschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich freuen, wenn ihr mir einen Daumen da lasst, weil es echt richtig viel Arbeit war, das alles zu drehen. Und ansonsten, take care. Schreibt mir, ob ich nochmal sowas machen soll. Und bis zum nächsten Mal dann.